Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ja, man hat mir gekündigt Ein Nachbar schläft, ein anderer klagt, ein dritter redet viel Stationen werden angesagt, der Zug, der durch die Jahre jagt, kommt niemals an sein Ziel Und sie will Schauspielerin werden? Noch einer Ich träume nachts, dass ich sie verliere Und ich schäme mich für die Angst Fräulein Cornelia, was merke ich erteile dir hier mit meiner Erlaubnis Für einen eheähnlichen Bund mit dem hier anwesenden Jakob vorhanden? Sollte sich Herr Fabian jedoch wieder erwarten, als nicht geeigneterweise Gehen Sie ohne zeitliche Verzögerung in meinen Bitte zu übernommen Weißt du, ich kann dich lieber Und die Liebe hört nimmer auf Liebe Freund, solange du alleine warst und es mich noch nicht gab, konnte dir nichts geschehen Es wird jetzt wieder werden, wie es vorher war Ihre Mutter hat mich gebeten, ein bisschen auf sie Acht zu heben Und jetzt ist die Polizei da Es war nur ein Scherz Werden Sie bedroht? Die Welt geht vor die Runde Es muss alles in eine neue Ordnung kommen, so geht es ja nicht weiter